Die Damen, die Herren, ich bin futsch. Einigermaßen heil davongekommen. Well Ying, Sepoko, Polytech ist hinter uns. Und oben. Wobei, weit komm ich nicht. Weil auf der Schrotthaufen da vorn. Brennt Feuer. Feuer legen sich nicht selbst. Moment, ich hab ihn schon gesehen. Der Typ mit der Panzerfaust. Den will ich. Wir werden angegriffen! Her mit dem Arsch! Ab damit. Da, mal so einen Außenposten. Schalten frei. Jetzt knüpfen wir ab. Und Muni. 27 von 57. Wer fährt da rum? Ja gut, versenkt. Und er lag auf dem Grund der Ewigkeit. Marty, ein bissel gedulden. Ich komm gleich. So, jetzt komm ich, wir kommen da raus. Links um. Ein bayerischer Ire wie ich, der rennt lauter Umwege. Die tut er gern, gell? Das erhöht den Spielspaß. Well Xing, wer quatscht denn da? Ja, vielleicht. Hey, was hast du da in den Haaren? Ja, mach. Das ist Well Xing. Kannst du schon mal horzen? Ja, horzen. Er heizt wie ein Profi. Jetzt brennt alles, das ist fix. Jetzt brennt alles. Oh, Freunde. In Deckung. Hier, Dr. Stein. Ich komm schon. Ich hab gewusst, dass du da bist. Jawohl, da ist er. 65. Also nach der Mission gibt es Shoppingtour. Lass die Kacke brennen. Das müssen die, oh Gott, wie kumm ich da rein? Das befindet sich genau da drüben. Vielleicht lauf ich da hinten. Mal geschickter. Da fliegt die Bierflaschen rum, ganz normal, gell? In Afrika ist es ja so. Ja, gut, Mann. Wir probieren da hinten, da ist man nicht gut. Geht da rundum. Schon, oder? Ja, noch e bissel. Mann, ein kleiner Sprint für zwischendurch, der schot ja nix. Da bleibt der Frankie fit. Mann, ich hab eh das Problem mit den Dünnschiss. Raketen haben wir noch drei. Also die, wenn einschlagt, dann magst du kein Gras mehr. Airfield, jawohl. Oh Gott, bin ich genau da. Maul. Keine Ahnung, wie viel. Der beste Weg war's nix. Die war's jetzt schon. Da fliegen Bladel und Gegner. Bumm, drei Muni. Dann bin ich blank, wenn ich umkomm. Das ist weit. Weit drauf. Wir laufen. Die fallen nicht so auf. Okay, Marty. Langsam komm ich. Aber das war's eh, oder? Da ich nicht der Schnellste bin. Port Selao. Damit geht nach Marina. Und wir müssen genau da hinten. Zum größten Flugplatz von Afrika. Weil da war mal gespeichert. Und bevor wir loslegen, dann ausspähen. Wer war das da? Der Captain Baloo, oder wie? Du sag mal, Marty, schafft dir des alloa oder muss ich do zuklangen? Auf dem Airfield, da gibt bestimmt Stondel, oder? Vermut ich mal. Wart einmal. Was wollt er denn da? Die Truppen eliminieren. Komm her. Die Truppen, wo oder? Der fix. Das is Ami-Klump. Muss irgendwas tun. Ja, Marty. Haben wir ein Problem, oder wie? So, er liegt da rum, gell? Moment, bin Doktor, ich kenn mich aus. Hab ich schon ein paar Mal gemacht, gell? Alter, die Beziehung verbessert. Nettes Ende, Mann. Nächste Woche mal heiraten. Und? Medikamente. Jetzt schon wieder. Und einen Diamanten. Da gibt's keinen, oder wie? Einen Schluck der Pulle brauch ich nicht. Ja gut, wenn's ja so is. Dann reisen wir zurück nach Port Selao. Hey, ich hab da wieder ein bissel mehr geboten. Airfield, oh Gott, wohin das? Ja, da drunten. Und Port Selao is gleich ums Eck. Dann die zurück, wieder. Bleib du. Scheiße. Ja, der hätt gemeint, ich kann da durchbredeln. Also, Kumpel, jetzt wird der Frankie sauer. Und wenn der Frankie sauer wird, dann gibt's Saures statt Süßes. Also drei sind gefallen. Nein, wir bleiben schön hier. Freunde, und Vollgas. Dem is ja nicht so schnell. Port Selao. Da bin ich wieder. Perfekt einparkt, schön. Genauso lernt das. Wer besser, wer sagt? Medikamente, brauch ich schun welche. Gleich drauf. Do hemmer Mission. Un die kriegen widder auf der drüben Seite. Nei Knarre brauch ich aa, gell? Die klemmt schun e bissel. War das die APR? Nein, die annern Kasperl. Kleinen Moment. Ich habe meine Befehle. Ihre Waffen bitte. Hey, Mann, was ist los? Ja, ich weiß schon. Wenn ich jemals den großen Boss treffe, hätte ich ein paar Vorschläge, wie er die Kontrolle übernehmen kann. Ich kenne ihn. Echt? Der Griff in die Ritze. Die taugt ihm. Pass auf, die Firma auf. Sagen Sie Bastion, Sie sollen zurückkommen. Das werden sie nicht. Mich haben sie auch einfach zurückgelassen. Meister, haus mit die Moneten. Ihnen ist doch niemand gefolgt, oder? Die Feinde der UFL. Selbstverständlich nicht. Ist eine Weile her. Bereit für eine Herausforderung? Genau das Richtige für Sie. Ein Waffenhändler macht uns Probleme. Überbringen Sie dem Mann, der den Schwarzmarkt regiert, Probleme? eine Nachricht. Die löse ich. Er hält die APR leider für eine gute Wahl und arbeitet jetzt nur noch für sie. Was habe ich wohl mit so einem Mann vor? Sorgen Sie dafür, dass jeder seinen Fehler erkennt. Er weiß, er ist böse, versteckt sich, macht seine Geschäfte auf einem Kahn, bleibt immer in Bewegung. Er ist jetzt auf dem östlichen Arm des Noga, unter der Eisenbahnbrücke. Die Welt kann auf Männer wie ihn verzichten. Also, gehen Sie zum Fluss, suchen Sie den Kahn und erledigen Sie das. Wird schon. Voorhees kümmert sich um Ihre Bezahlung. Die Karte ist hier drin. Sie finden den Kahn schon. Töten Sie Jarbeck und Jason, aus. Her mit der Knete. Übliche Bezahlung. 30, jawohl. Also, zahlen tun die gut. Gibt keine Freunde hier. Nicht vergessen und immer aufpassen. Ich weiß schon, Freunde hab ich keine. Wir haben grad Feinde. Ein paar gute Feinde und ein Freund wie der Marty. Hey, Mann. Marty, wie schaut's denn aus? Keine Vorschläge? Aha, da ist er. Hey, triff mich drüben bei Sepoko, bei diesem trostlosen Grenzübergang. Sepoko, ja, du Depp. Da drum wieder. Und da kemmer am Waffenbasar vorbei. Trifft sich ganz gut. Also, Ladies, auf nach Sepoko. Warum nicht, oder? Alter, mein Jeep, geht der noch? Geht schon. Ein Qualitätsprodukt. Made in Afrika. Aber da komm ich wieder bei den anderen vorbei. Ja, wer ist links? Heiliger. Wer donnert da hinten? Der Waffenbasar, ja, pass auf. Der beste Kunde ist zurück. Da fehlen mir noch. Die Desert Eagle. Sprengsätze, weiß nicht. Lohnt sich das? Der Flammenwerfer. Ich glaub, auf den Mörser können wir verzichten. Das Pfeilgewehr, mein ich, brauch ich aa net, oder? Die A50, sagt er dazu. Fallschirmjäger, Sturmgewehr. Oder die Uzi 9 Millimeter, schaut die frei. Die mag ich haben. Mac-10, Verbesserung. Der Raketenwerfer. Ein Sumpfboot. Die primäre Waffenkisten. Die hab ich schon frei. 43 hab ich noch. Ja gut. Verbrotz. Passt schon. Ein Kaufsüchtiger. Manche kaufen wie damit Schuh, ich kauf wie damit Waffen. Pass auf, Kalaschnikow. Fallschirmjäger. Die haben wir schon gehabt. Meine Sniper, pass auf, fehlt mir noch. Die Uzi 9 Millimeter. Her damit. Und ich hab schon den Revolver, gell? Wer kommt denn da? Ein bissel ungenau, ha? Nimm dir die. Jetzt. Und da nehmen wir Nimm die da. Ausprobieren. Wie schaut's denn aus? Jemand zu Besuch? Nicht, oder? So, wir müssen nach Sepoko. Weit is er nicht, gell? Weit nicht, aber bleihaltig. Polytech, passt schon. Liegt genau in der Richtung. Oho. Mein allerbester Freund. Also die Kisten, die is fort. Hat ihm den Deckel davondroschen. Ein Unterschlupf? Welcher? Da auf der Straße oder wie? Komisch. Und wer is da drum? Da is kaaner daham. Komisch. So, warten Sie mal ganz sehnsüchtig auf mich. Ich kann doch gar net warten, bis mir sehen. Ja, gut. Wir bredeln weiter. Richtung Sepoko. Der weite Weg nach Sepoko. Wobei er gar net so weit war. Oh, du Heiliger. Hab ich die Viecher gefunden. Da is ein Unterschlupf. Marty, wo steht noch? Da hab ich grad Zeit. Hey. Du willst Jabek töten? Echt schade, Mann. Er ist ein guter Waffenhändler, hat die irrsten Sachen. Es gibt da zum Beispiel diese Bergungsmission westlich von hier. Ein riesiger Hind-Helikopter voller Waffen, Raketenwerfer, ballistische Bomben. Also, du gehst da hin und suchst mir einen Zünder für eine 1000-Pfund-Bombe. Wir haben die Bombe vor zwei Tagen geborgen. Wir haben drei Mann und zwei Flaschenzüge dafür gebraucht. Geil. Ich brauche nur ein winziges Teil, dann können wir sie zünden. Ein winziges Teil. Du könntest rankommen. Danach können wir uns stilvoll um die Stilllegung deines Kahns kümmern. Ich betrachte das als meine Abfindung. Sobald du den Zünder hast, treffen wir uns an der Eisenbahnbrücke. Ich bring den Truck hin. Wir setzen das Ding zusammen, lehnen uns zurück, genehmigen uns ein Bier und entspannen uns. Ja gut, ja, kann ich gerne. Aber ich, weil der Depp höchstpersönlich bin. Und die befindet sich da drum. Scheiße. Also Marty, das war gar nix. Der schickt mich wieder über die Karten. Und das bei meinen Fans. Ja gut, wir küren ein bisschen ab. Quer durch den Busch. Hört das? Ja, wer das doch? Wo bist du? Alter. Geh nicht doch. Du bleibst da, gell? Ich war Lord. Und die Tabletten sind leer? Der Ernst? Das hat nach der Mission so immer Tabletten. Ja, Buam, da sind wir schon.